Ich weiß, das schaut jetzt nicht gar so elegant aus, aber Wurst. Pustekuchen. Die Erdbeeren, ja, ich mag Erdbeeren, das tun wir rüber. So. Fertig. Also, die Erdbeeren nimmst du mit. Wie spät ist es jetzt überhaupt? 19:35, noch viel zu früh. Ein Beet brauchen wir nicht. Eine Armbrust, Armbrustbolzen. Metallschrottspeer. Und die Komponenten können wir auch später selber herstellen. Paddelboot, Reparaturwerkbank. Hey, das hätten wir sogar. Zwei Gummi, drei Komponenten und sieben Schrott. Was hab ich noch gesagt? Also wie du siehst, ich hab ein Hirn, das zum Davonlaufen ist. Ah, Schrott brauche ich noch etwas und die Komponenten. Ja, aber wo ist das jetzt? Metallregal? Und da brauche ich jetzt 15 Stahl. Ah, 15 Metallschrott. Nein. Ach so, muss ich auf B wieder gehen. Hier. Ja, vielleicht können wir die Machete herrichten. Wo hab ich sie? Weißt was? Iss den. Iss die. Und zum Trinken besorgen wir dir was. Wo hab ich denn die Machete hingetan? Ist die hier herinnen? Na, schauen wir mal. Vielleicht kann man die ja wirklich reparieren. Aha. Ah, die wird wahrscheinlich Strom brauchen, oder? Toll. Jetzt hab ich das Material umsonst ausgegeben. Die wird wahrscheinlich Strom brauchen. Aber ein gutes Spiel hätte mir ja gezeigt, dass das, ja. Nö, die braucht Strom, glaub ich. Keine Ahnung. Weil ich kann so nichts anfangen damit. Egal. Ich kann so nichts anfangen. Weißt du was, wir lassen die derweil hier. Ich scheiß da jetzt nicht lang um und um, ehrlich gesagt. Sowas kotzt mich an. Ja, was machen wir jetzt? Ich hätte gesagt, schlafen gehen. Es ist noch nicht Schlafenszeit. Sehr gut. Wir schauen, dass wir jetzt zum Händler kommen. So, wo hab ich gesagt, könnte der Händler sein? Wir schwimmen mal zu dieser Insel und von dieser Insel dann weiter hinüber. Mal schauen. Der Händler kann ja nicht weit weg sein. Zweifelsenstrand, Mutanten. Okay. Das ist aber eine süße Insel. Ich wusste gar nicht, dass Mutanten doch so einen guten Geschmack haben. Hier nehme ich jetzt nicht alles mit. Ich mein, gut, ich kenn mich ja. Ja. Ich packe eh wieder alles ein. So. Ein paar Planken. Okay, und nun ab zum Händler. Das müsste dort sein. Neues Gebiet Apartments, da müssen wir mal runterschauen. Die Apartments kenne ich zufällig noch aus meinem ersten Reinschauen von diesem Spiel. Motel. Ah, ich glaub, das ist... Ich hoffe zumindest, dass das der Händler ist. Weil sonst wär ich nämlich echt enttäuscht. Handelsposten. Ja, dann verkaufen wir mal unseren Schwachsinn, den wir dabei haben. Hi there. Hey du, Baby. Zeit für die nächste Produktaktualisierung. Ich habe was. Wieso nimmt der das nicht? Rattenarsch. Ja, ich weiß. Oh, Backe. Wieso nimmt die das nicht? Schreibtisch. Ja, das nutzt alles nichts. Tja, das war wieder ein Eintrag ins Buch „Der Weg war umsonst“. Vielleicht kriegen wir... Schau, ich kann nirgendwo was verkaufen. Mann, das ist ja lächerlich. Oder vielleicht gibt's einen dritten Händler, aber ich seh ihn. Hä? Ranzt mich nicht von hinten voll, ihr Trottel. Okay. Na gut. You looking to buy? Na, wenigstens du bist eine Süße. Ich hab mir gedacht, ich kann das da irgendwie verkaufen. Klicke auf das Objektsymbol, um es in die Kauf- oder Verkaufsliste zu schieben. Ah. Verstärkte Strukturen, das ist interessant. Du bist ja Wahnsinnige, du. So funktioniert das, okay. Ja, aber sonst hab ich nichts. Na gut. Naja, da sind wir aber eigentlich schon weit gekommen. Perfekt. Wie viel Platz hab ich noch im Inventar? Okay. Jetzt schauen wir mal, was wir hier noch alles Reparaturhammer, Umzugskiste. Weißt was, wir werden das Ganze jetzt mal hier beenden. Ja, wir werden das Ganze jetzt mal hier beenden. In der nächsten Episode werden wir uns hier wieder treffen. Ich hoffe zumindest. Aha. Nee, weißt was? Sei's drum. Wir müssen, in welche Richtung müssen wir? Hier an den Apartments vorbei. Kann man hier sich nichts markieren? Nö. Egal. Wir schwimmen jetzt da rüber, dann beenden wir die Episode. Oder diese Aufnahme, die dauert jetzt eh schon fast wieder 45 Minuten. Und beim nächsten Mal, ja, das sind jetzt dann schon drei Episoden. Ja, je nachdem, wie ich schneide, dann werden wir uns dann ein bissel beschäftigen damit. Wenn's dir gefällt, oder nennen wir es anders. Ich will dich ja nicht zum Kommentarschreiben zwingen. Nö, nö, das bin ich nicht. Das werde ich mir auch nicht angewöhnen. Wenn's soweit ist, ich seh's dann an der Bewertung. Mal schauen, ich werd dann vielleicht später mal im Community-Tab eine kleine Umfrage machen, ob ihr mehr davon sehen wollt. Hab ich noch Platz im Inventar? Also das mit dem auf B gehen und dann auf I, das ist ein bisschen, weiß ich nicht. Naja. Hier kriegen wir noch Gummi, glaub ich, ja. Den können wir eh immer brauchen. Wart a bissi, wart a bissi, ich möcht was schauen. Ja, ich hab keinen Platz mehr und ich kann aber nichts ablegen. Ah, okay, jetzt ist es gegangen. B, I. Wart a bissi, ich hab bei uns auf der kleinen Insel, habe ich was gesehen. War das bei unserer Insel? Toll, und jetzt komme ich nicht wieder weg vom Spiel. Oh, danke. Wo war das? Auf der 4. Wart a bissi. Eisenerz! Brauch aber einen Ofen dafür. Nur halt die große Frage, wo krieg ich den Ofen her? Oder zumindest den Bauplan oder sonstiges dafür. Ein Rezept oder weiß ich nicht. Ja, ich weiß. Ordnungsliebend darfst du bei mir nicht sein. Das kannst du dir gleich abgewöhnen. Ja, ein bissel an Hunger hat sie. So. Jetzt schauen wir mal, was wir erforschen dürfen. Ein Seil und Schrott. Hä? Metalltor, Metallrüstungsplatte, okay. Verstärkte Barrikade. Ja, ich muss erst in den Einstellungen schauen, ob ich die Angriffe überhaupt angeschaltet habe, weil ich mir gedacht habe, da ich eh so wenig Erfahrung drin habe, reduziere ich mal ein paar Einstellungen. Man kann sie ja später wieder raufschrauben. Genau, machen wir es kurz und schmerzlos. Ach so, ich muss das zuerst mit... Und genau das ist das, was ich so absolut nicht mag an diesen Spielen. Ich muss zuerst investieren in eine Forschung, muss mir aber dann die Arbeit machen, weiter zu grinden, um etwas zu erhalten. Schrecklich. Ja, aber drei Leder habe ich ja. Weißt was, wir werden uns jetzt einfach mal Wo war das jetzt? brauche ich zwei Leder. Nö. Ah, da war's eh. Hier. Bauen, Inventar. Na okay, wenigstens ist die Rüstung nun mittlerweile schon etwaig fortgeschritten. Baumwolle, Leder. Verband. Ein Seil und fünf Stoff für den Beutel. Fünf Stoff und ein Seil. Hier. Ist der Rucksack jetzt größer oder nicht? Ja, okay, um eine Reihe. Ist zwar jetzt nicht viel oder die Welt, aber Meerwassereimer. Wart a bissel, hab ich noch ein Seil? Was ist hier? Sechs. Meerwasser hinzufügen. F. Brauchen wir Holz. Wenn wir alles haben, dann ist es Holz. Na komm. F. So, und Holz hinzufügen. Das wird sich ja wohl irgendwie ausgehen, oder? Ja. Sehr gut. Weißt was? Den Eimer tun wir derweil hier in die Truhe. Ja, genau. Reparieren und Sie können es weiter benutzen. Ach so, bei der Forschung brauchen wir jetzt eigentlich nichts mehr weitermachen, so weit. Ach ja, ich sag es dir. Wir machen hier ein bisschen zu. Ja, das ist mir jetzt wurscht, wie das aussieht, ehrlich gesagt. Aha. Ja, das reicht. Klein, fein, mein. Naja, eigenartig. Naja, Ist ja schon gut was weitergegangen eigentlich. Essen hat sie ja genug. Kann man hier schon was trinken? F. Sehr geil. Bauen. Kann man irgendwas Nützliches jetzt machen oder nicht? Ein Kühlschrank, ja, der benötigt aber Strom, oder? Später. Holzregale, Metallregale. Ich wüsste nicht, was ich jetzt Metallregale brauche. Reifenstapel. Ist alles so unnötig irgendwie momentan. Stehende Fackel, Holz und Metallschrott. Machen wir unser schönes Lagerfeuer. Ja, sorry, ich stehe auf Lagerfeuer. Lagerfeuer, Kerzenlicht, das ist genauso meins. Ich weiß nicht warum, aber mein Gott. Hunger hat sie noch ein bissel. Achso, jetzt hab ich das genommen, gell? Ja, wurscht, wir tun das derweil hier rein. Ja, ich entschuldige mich, dass so ausschaut in den Truhen. Ich bin eine faule Sau. Wandsperre. Ach so, das muss ich erst erforschen. Nö, kannst mich am Arsch lecken, Spiel. Mag ich jetzt nicht erforschen. Barrikade. Bauen wir mal eine. Was wir haben, das haben wir, das können wir aber. Naja, ob sich das auszahlt. Aber einhaken tut das nicht, gell? Na gut. Okay. Ich hätte gesagt, wir lassen's jetzt hier soweit. Oder wir belassen's jetzt hier. Und beim nächsten Mal, ja, werden wir schon was finden, was wir machen. Bis zum nächsten Mal und ich hoffe, du hattest trotz allem jetzt ein bisschen Spaß und Unterhaltung. Ich versuche mein Bestes dahingehend und ja, ich wünsch dir was. Bis zum nächsten Mal und baba.